Das ist Branko. Er ist vier Jahre alt und ist 45 Zentimeter hoch und wiegt 14 Kilo. Er wurde damals als Streuner gefunden und ist sehr, sehr lieb zu Menschen. Er verträgt sich aber nicht so gut mit dominanten Rüden. Da er hier im Tierschutz-Esperanza so einsam ist, heult er jede Nacht und würde sich über ein neues Zuhause freuen.